Hallo liebe Kinder und liebe Eltern. Ich bin euer Erklärbär und freue mich, euch heute in eine wundersame Traumwelt zu entführen. Schnappt euch eine kuschelige Decke, macht es euch gemütlich und lauscht der Geschichte von Felix, dem kleinen Fuchs, der sich auf eine zauberhafte Suche begab. Diese Geschichte soll euch nicht nur in den Schlaf begleiten, sondern auch zeigen, wie Mut, Freundschaft und Neugier die Welt ein kleines bisschen heller machen können. Jetzt spitzt die Ohren und hört gut zu. Felix und der funkelnde Stern. Es war einmal in einem tiefen, dunklen Wald, wo die Bäume flüsterten und der Wind leise Lieder sang, ein kleiner Fuchs namens Felix. Felix war neugierig, abenteuerlustig und hatte ein Herz, das so groß war wie der Himmel selbst. Eines Abends, als der Himmel in funkelnden Sternen erstrahlte, fiel ihm etwas ganz Besonderes auf. Ein Stern schien heller zu leuchten als alle anderen und bewegte sich, als wolle er ihm etwas sagen. Schaut mal, Freunde, da oben blinkt ein Stern, der anders ist als die anderen. Was mag das bedeuten? Das kleine Eichhörnchen Lilli, die immer mit schnellen Sprüngen von Ast zu Ast hüpfte, antwortete: Vielleicht ist es ein magischer Stern, der uns etwas Wichtiges zeigen möchte. Komm, lass uns nachsehen. So beginnt unser Abenteuer, liebe Zuhörer. Manchmal geschehen die wundervollsten Dinge, wenn man den Mut hat, seinen Fragen zu folgen. Felix und seine Freunde wollten wissen, warum dieser Stern so besonders war. Und so begann ihre Reise in die geheimnisvolle Nacht. Felix und Lilli machten sich gemeinsam auf den Weg. Sie liefen über weiche Moospfade und vorbei an glitzernden Bachläufen. Bald trafen sie auf Edda, die weise alte Eule, die hoch oben in einer knorrigen Eiche saß und die Welt mit klugen Augen betrachtete. Guten Abend, kleine Freunde. Ich habe euren Ruf gehört. Der funkelnde Stern, den ihr so bewundert, ist kein gewöhnlicher Stern. Er gehört zu einem alten Zauber, der seit Jahrhunderten über unseren Wald wacht. Was für ein Zauber, Edda! Kannst du uns mehr erzählen? Edda lächelte weise und begann: Es heißt, dass dieser Stern Wünsche erfüllen kann. Aber nur, wenn man den Weg der Freundschaft, des Vertrauens und der Hilfsbereitschaft geht. Er zeigt sich denen, die bereit sind, ihrem Herzen zu folgen und anderen zu helfen. Ihr seht, liebe Kinder, der Stern ist mehr als nur ein heller Lichtpunkt am Himmel. Er erinnert uns daran, dass wir alle Teil eines größeren Ganzen sind. Jeder von uns kann mit kleinen Taten die Welt ein Stück besser machen. Die Freunde beschlossen, dem leuchtenden Stern zu folgen. Unterwegs begegneten sie einer munteren Gruppe Waldtiere, dem schlauen Dachs Dieter, der fröhlichen Hasendame Hanni und sogar einem schüchternen Igel namens Iggi. Ich habe gehört, ihr sucht den geheimnisvollen Stern. Vielleicht kann ich euch helfen. Ich kenne alle versteckten Pfade in diesem Wald. Oh, wie spannend. Gemeinsam finden wir sicher den Weg. Auch wenn ich manchmal langsam bin, weiß ich doch, dass jeder von uns wichtig ist. Zusammen schaffen wir das. Gemeinsam folgten sie einem schmalen, gewundenen Pfad, der sie tiefer in den Wald führte. Die Nacht war mittlerweile hereingebrochen und der Vollmond beleuchtete den Weg mit seinem silbrigen Schein. An jeder Lichtung erzählte Edda den Tieren von den alten Legenden des Waldes, von mutigen Helden und magischen Begegnungen, die einst hier stattfanden. Es ist wichtig, aufeinander zu achten und sich gegenseitig zu unterstützen, wie bei Felix und seinen Freunden. Jeder hatte etwas Besonderes beizutragen. Das ist ein kleines Stück Weisheit, das ich heute mit euch teilen möchte. Plötzlich erreichten sie einen glitzernden Teich, dessen Wasser so klar war, dass es wie flüssiger Kristall wirkte. Über dem Teich spiegelte sich der funkelnde Stern in all seiner Pracht. Die Freunde hielten den Atem an, als sie das geheimnisvolle Leuchten sahen. Seht nur, wie schön er sich im Wasser spiegelt.
Es ist, als ob der Stern uns willkommen heißt. Vielleicht hat er uns eine Nachricht geschickt, die wir verstehen sollen. Manchmal braucht es nur einen Moment der Stille, um die Geheimnisse der Nacht zu hören. Der Teich, liebe Kinder, ist wie ein Spiegel der Seele. Wenn wir in uns gehen und zuhören, können wir oft Antworten finden, die in der Hektik des Alltags verloren gehen. Hier zeigte uns der Stern, dass die Magie der Natur immer bei uns ist, wenn wir nur aufmerksam sind. Die Tiere setzten sich am Ufer des Teichs und Edda erzählte weiter von den alten Mythen des Waldes. Dabei erklang ein sanfter Wind, der die Blätter rascheln ließ und die Freunde in einen tiefen, friedlichen Zauber hüllte. Der Stern wird euch einen Wunsch gewähren, aber denkt daran, ein Wunsch, der aus reinem Herzen kommt, ist der mächtigste von allen. Was würdet ihr euch wünschen? Ich wünsche mir, dass alle Tiere im Wald immer in Frieden und Harmonie leben, dass wir füreinander da sind, egal was passiert. Und ich wünsche mir, dass wir nie aufhören, neugierig zu sein und die Welt mit offenen Augen zu entdecken. Ich wünsche mir, dass wir immer zusammenhalten, denn gemeinsam ist alles viel schöner. Ich wünsche mir, dass auch die Kleinen unter uns sich nicht übersehen fühlen, sondern immer ihren Platz im großen Abenteuer finden. Der funkelnde Stern begann noch heller zu leuchten, als ob er die Wünsche der Freunde in sich aufnahm. Ein sanfter, melodischer Klang erfüllte die Luft. Eine Melodie, die von Hoffnung, Freude und Verbundenheit erzählte. Manchmal, liebe Zuhörer, ist es nicht der Stern selbst, der magisch ist, sondern das Licht, das er in unsere Herzen bringt. Die Wünsche unserer Freunde wurden zu einer Melodie der Liebe, die den ganzen Wald erfüllte. Der Zauber des Sterns lag in der Erkenntnis, dass jeder Wunsch, der von Herzen kommt, die Kraft hat, die Welt zu verändern. Nachdem die Tiere ihre Wünsche geteilt hatten, fühlte sich der Wald friedlich und geborgen an. Der Stern zog langsam weiter über den Nachthimmel, aber sein Licht blieb in den Herzen von Felix und seinen Freunden. Gemeinsam machten sie sich auf den Rückweg, jeder mit einem warmen Gefühl im Herzen und der Gewissheit, dass wahre Magie in Freundschaft und Vertrauen zu finden ist. Auf dem Heimweg sprach Felix noch leise zu seinen Freunden. Heute habe ich gelernt, dass es nicht darauf ankommt, wie groß unser Wunsch ist, sondern wie rein er ist. Wenn wir zusammenhalten, kann selbst die dunkelste Nacht erleuchtet werden. Und ich habe verstanden, dass jeder von uns, egal wie klein er scheint, etwas ganz Besonderes in diese Welt einbringt. Es ist erstaunlich, wie ein funkelnder Stern uns all diese wichtigen Lektionen gelehrt hat. Ja, und ich werde diesen Moment immer in meinem Herzen tragen. So, liebe Kinder, ist unsere Geschichte zu Ende. Denkt daran, dass jede Nacht neue Träume bringt und dass jeder von euch ein kleiner Held ist, bereit, die Welt mit Liebe und Neugier zu erhellen. Möge euer Schlaf so friedlich und magisch sein, wie der Wald, den Felix und seine Freunde durchquerten. Gute Nacht und träumt süß. Ich hoffe, euch hat diese Reise in die magische Nacht gefallen. Vergesst nie, in jedem von uns steckt ein Funke der Magie, der die Welt verzaubern kann. Bis zum nächsten Mal. In einem Wald so tief und weit funkelt ein Stern in dunkler Zeit. Felix schaut zum Himmel hin, spürt im Herzen, da steckt mehr drin. Lilly ruft, komm, lass uns gehen. Edda sagt, lasst uns verstehen. Der Stern, er flüstert sanft und klar, trägt ein Geheimnis wunderbar. Oh, funkelnder Stern so weit, führ uns durch die Dunkelheit.
leuchte hell in dieser Nacht, bring uns Träume voller Pracht. Durch den Wald am Teich entlang lauscht die Nacht dem sanften Klang. Freunde finden Hand in Hand, ein magischer Moment entstand. Dieter, Hanni, Iggy, Klein, alle wollen beisammen sein. Hoffnung glüht in dunkler Nacht, Freundschaft hat das Licht entfacht. Oh, funkelnder Stern so weit, führ uns durch die Dunkelheit. Leuchte hell in dieser Nacht, bring uns Träume voller Pracht. Ein Wunsch ganz rein aus Herz gemacht, der Stern hat sanft daran gedacht. Licht und Liebe tief im Sein sind das größte Zauberlein. Nun schlaf ein, o kleiner Held, träume von der Sternenwelt. Morgen wartet neues Licht, schlafe sanft.